Es ist schier unmöglich, diesen Kater zum Schnurren zu bringen, aber trotzdem werde ich es versuchen. Oh, ein Wunder ist geschehen. Der Kater schnurrt. Schnurrt der kleine Kater. Oh, wie kommt das denn? Es geschieht noch Wunder. Ja. Alte Schmusebacke. Und wenn man aufhört, dann... Oh, da tretelt er. Tretelt er so vor dich hin. Schnurr, schnurr. Kleiner, bedürftiger Kater. So kriegst du wenig Liebe, ne? Ja. Keiner streichelt dich niemals nicht. Den ganzen Tag musst du gestreichelt werden. Jetzt haben wir hier wieder aus Versehen eine Pankerfrisur gemacht. Gleich wieder wegstreicheln. Streichhüllen. Hm? Kleiner Kater. Alte Schnurrmaschine. Goed 700 No. Nein Ganz Nein